useless. Moin Moin und herzlich willkommen hier bei Frisbee Gaming für eine neue Folge hier von Infinity Kingdom. In der heutigen Folge wollen wir uns anschauen, was ist das Scouting, warum sind diese Ruinen so wichtig und welche Möglichkeiten gibt es für euch, das so effektiv wie möglich direkt am Anfang des Spiels abschließen zu können. So, first of all, wir wollen uns mal diese Ruinen anschauen. Einer aus der Allianz hat glücklicherweise gerade eine Koordinate gepostet, da werden wir mal hin navigieren. Und jetzt werden wir uns anschauen, was für Belohnung bekommen wir, wenn wir sowas scouten. Das gibt es natürlich schon in mehreren Spielen, nicht nur in diesen, aber ich möchte euch zeigen, warum kann das so wichtig sein. Also, wie wir sehen, das erste Item, was ihr hier bekommt, das ist relativ uninteressant. Das ist wie so ein Insta-Search. Das heißt, wenn ihr dann eine von diesen Dingern anklickt und ihr habt sowas im Inventar, dann braucht ihr nicht diese Erkundungszeit, sage ich jetzt mal. Dann habt ihr das direkt erforscht. Die zweiten Punkte sind Einsichtspunkte, die sind auch nicht ganz interessant. Damit könnt ihr dann höhere Ruinen und so forschen. Das heißt, ihr müsst mit Level 1 dann anfangen, dann geht ihr auf Level 2 über und irgendwann könnt ihr dann Level 3er machen. Gems sind immer interessant, ein paar Baubooster schick. Ressourcen. Das ist mit einer der interessantesten Punkte hier bei Level 2 Ruinen. Ressourcen sind mega wichtig. Ich bin aktuell an dem Punkt angelangt, da ich relativ schnell growe, dass das Problem, meine Ressourcen sind nahezu leer. Und einfach die hier zu bekommen, ist einfach super geil. Also das ist super, man muss dafür nichts investieren, außer Laufzeit von den Spies, also von den Spionen. Kann man super mitnehmen. Mega, mega gute Rewards hier, nur zum Erkunden von den Dingern. Wie wir sehen, bekommen wir noch ein bisschen XP, paar Aktionspunkte oder auch KP. KP könnt ihr nutzen, um im Brunnen die Etappen zu machen. Das heißt, da haben wir auch relativ schicke Belohnungen noch mit dazu. Wenn wir jetzt mal schauen, hat der Kollege auch was anderes gepostet. Er hat auch eine Level 1 Ruine. Perfekt, so gehört sich das. Hier bei der Level 1 Ruine ist noch wirklich interessant. Ihr könnt sogenannte Vertragshandwerker bekommen. Vertragshandwerker gewähren euch eine neue Bauschleife. Ihr könnt bis zu 3 Bauschleifen haben. Bauschleife Nummer 1 ist permanent. Bauschleife Nummer 2 bekommt ihr vom Vertragshandwerker. Also die hält immer einen Tag im Grunde, danach müsst ihr erneuern. Deswegen sind die so interessant hier, weil ihr dafür keine Gems opfern müsst. Und Bauschleife Nummer 3 könnt ihr durch ein Paket erlangen, was hier euch angeboten wird, sofern ihr ein gewisses Rathaus erlangt. Ob die zweite, bzw. dann die dritte Bauschleife irgendwann auch permanent sein kann, das weiß ich noch nicht. Soweit bin ich noch nicht mit meinem Rathaus, das werde ich euch bald sagen, soweit ich das weiß. So, zurück zu den Themen. Warum ist das so wichtig? Wir haben jetzt gesehen, wir bekommen Booster, wir bekommen Ressourcen, wir bekommen hier Vertragshandwerker. Aber wie können wir das so effektiv wie möglich gestalten? Weil die sind natürlich komplett auf der ganzen Map verteilt, wie wir sehen. Hier sind welche, die können überall sein. Nun gibt es einen Punkt, der in diesem Spiel relativ simpel ist im Vergleich zu anderen. Egal auf welchem Server ihr seid, egal wo ihr startet, diese Ruinen haben immer den gleichen Standpunkt. Ob auf Server 24 wie meinem, auf Server 1, Server 2, Server 3, die sind immer gleich. Und dafür haben sich ein paar Leute richtig Zeit genommen und haben das mal in Listen gefasst. Ich habe das bei uns auf dem Allianz-Discord gefunden und würde das gerne mit euch teilen, weil ich sage, okay, damit kann sich meine Arbeit wirklich, wirklich deutlich erleichtern. Ich will das jetzt einmal einblenden. Das sind insgesamt 3 Listen, jeweils eine für die verschiedenen Ruinen. Und hier haben wir sie alle. Sorry für die Qualität von Nummer 2 und 3, die waren leider relativ klein. Als ich sie groß gemacht habe, sind die etwas verschwommen, aber noch trotzdem erkenntlich. Also, hier sehen wir im Grunde genommen alle Ruinen, die wir auf der Map haben. Und jetzt, egal ob ihr auf dem gleichen Server seid wie ich oder auf dem anderen, ihr könnt diese Koordinaten nehmen und könnt dann im Grunde genommen immer direkt zur Ruine gehen. Ihr müsst nicht mehr auf der Karte suchen, ihr gebt hier oben einfach immer die Koordinaten ein. Und dann seid ihr schon bei dem Camp. Ich möchte jetzt noch einmal zeigen, ob das wirklich stimmt. So. Um das für euch zu vereinfachen, solltet ihr euch am besten einfach einen Screenshot hiervon machen. Das ist das Einfachste, um das dann abzubilden. Ich werde das einmal wieder minimieren und euch zeigen, dass das wirklich auf verschiedenen Servern so funktioniert. So, hier oben haben wir die Koordinaten. Ich gehe jetzt mal auf das aktuelle Camp, was wir hier haben. Die Koordinate 1024,388. Jetzt gehe ich erstmal auf einen anderen Server und gucke, ob das dort auch so ist. So, nehmen wir mal Kingdom 9 direkt neben uns hier, prüfen das mal. (1024)
und 388, wenn ich mich jetzt nicht vertippt habe. Da haben wir auch wieder diese Level 2 Ruinen. Also Leute, wenn ihr einfach mega viele Rewards in diesem Spiel ergattern wollt, gerade am Anfang mega wichtig für euch, schaut euch die Listen an und erkundet von Ruine zu Ruine, bis ihr durch seid. So, werte Freunde, das war die heutige Folge hier zum Infinity Kingdom. Solltet ihr noch Fragen oder Anmerkungen hier zu den Ruinen haben, schreibt das gerne in die Kommentare. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.